Wir begrüßen euch alle ganz herzlich zum heutigen Pur-Gottesdienst, wo jetzt einmal auf diese Art ausgestrahlt wird. Wir freuen uns mega, dass wir miteinander Gott loben und ihm können alle Ehre geben. Und ich möchte gerne gerade zum Anfang noch beten. Ja, danke, Herr Jesus, dass wir da dürfen sein. Danke, Herr, dass wir einfach dürfen miteinander dich loben. Herr, du, der überall gegenwärtig bist. Danke, dass du in jedem Zimmer, in jeder Stube, bei jedem daheim bist. Jedes tust segnen und dass wir dir jetzt einfach dürfen alle Ehre geben. Amen. Du schaffst Neues, Herr, du schaffst etwas Neues. Du schaffst Neues, Herr, du schaffst etwas Neues. Herr, du hast Grosses vor, du hast Grosses vor. Herr, du hast Grosses vor mit uns. Ja, Herr, du hast Grosses vor, du hast Grosses vor, du hast Grosses vor mit uns. Jesus, ich liebe dich gern mehr. Jesus, ich liebe dich gern viel mehr. Schau ich zurück auf was isch gsi, kann ich deine Liebe sehen. Jesus, ich liebe dich gern mehr. Herr, ich vertraue dir gern mehr. Herr, ich vertraue dir gern viel mehr. Der glimmert doch, das schiesst nicht aus. Du hast mich lieb, gibst mich nicht auf. Herr, ich vertraue dir gern mehr. Wo ist ein König so wie du, wo für mich alles würd geben, wo der Weg wär, wo ich's Leiden nicht erspart, wo der Tod am Kreuz zertritt, wo mich zum Leben erfreut, wo ein neuer Anfang möglich macht für mich, wo ein neuer Anfang möglich macht für mich. Liebe dich gern viel mehr. Jesus, ich liebe dich gern mehr. Jesus, ich liebe dich gern viel mehr. Schau ich zurück auf was isch gsi, kann ich deine Liebe sehen. Jesus, ich liebe dich gern mehr. Wo ist ein König so wie du, wo Tut's doch, miteinander können Gott loben. Wie gut tut's, ihn können preisen und ihm können alle Ehre geben, so wie wir jetzt das gemacht haben. Und danken auch der Pourband, die uns da hilft dabei. Das nächste Lied, das wir nach dem kurzen Input singen, ist «Der grösste Gewinn». Der grösste Gewinn, das ist irgendwie fast ein Fremdwort geworden in der letzten Zeit. Was ist denn überhaupt ein Gewinn? Wir hören nur Börsen, wo das Loch abgeht, Kontakte, die verboten werden, Ferien, die gestrichen müssen sein, Firmen, die eingehen. Nichts von Gewinn, nur Verlust. Und in all dem inne sagen wir, Gott ist unser grösster Gewinn. Ja, das ist er auch, weil er ist der, der uns ins Leben gerufen hat. Er ist der, der uns geschaffen hat, der uns wollen hat, der uns liebt. Er ist der, der uns zu sich ruft, der keinen Mundschutz braucht und keinen 2 Meter Abstand. Bei ihm sind wir geborgen. Und in all diesen Fragen, in all diesen Zweifeln und in allem, was uns beschäftigt, vielleicht auch gerade in der letzten Zeit vermehrt, dürfen wir wissen, genau jetzt ist die Zeit, um uns Gott zu nähern, um uns von Jesus berühren zu lassen, um uns auf seinen Schoß zu setzen und uns von ihm beruhigen lassen, mitten in der Ängste und in den Sorgen. Jesus sagt: „Kommt zu mir alle, wo ihr mühselig und beladen sind. Ich gebe euch Ruhe.“ Und genau das wollen wir nicht vergessen. Genau das wollen wir raustragen. Und das soll auch unsere Hoffnung sein und unsere Freude. Dass wir bei Jesus einen Ort haben, wo wir immer geborgen sind. Dass wir seine Nähe immer suchen können. Und wir wollen einander ermutigen, auch gerade jetzt und unter der Woche und in jedem Moment von unserem Leben, dass wir das nicht vergessen. Danke, Herr Jesus, dass wir bei dir immer geborgen sind. Danke, dass wir willkommen sind. Dass du keinen Abstand willst von uns, sondern dass wir deine Nähe dürfen suchen. Danke, Herr, dass du jedem das gibst, was er braucht. Gerade in den nächsten Wochen, wo wir da noch ausharren müssen. Danke vielmals, dass du für jedes das parat hast, was es braucht. Und Herr, wir wollen dir auch danken, dass du alles gegeben hast, dass wir leben können. Herr, für deinen Tod und für deine Auferstehung. Danke vielmals für alles. Wir können es nicht fassen, so gross ist es. Ja, Herr, du bist unser grösster Gewinn. Amen. Du hast mich geschaffen nach deinem eigenen Bild. Du hast mich geformt im Mutterleib und mir einen Glaube, dass du Schöpfer bist, der unser Anfang ist. Ich glaube, du hast alle unsere Leben in der Hand. Wir glauben, dass du Retter bist, der, der für uns gestorben ist. Wir glauben,